Hallo, ich bin der Manfred. Ich bin die Marilis. Heute wollen wir euch ein bisschen was zum Thema Bean to Bar erzählen und wie wir eigentlich zur Schokolade gekommen sind. Ja, dann wäre ja auch mal wichtig, überhaupt zu erzählen, wie wir dazu gekommen sind. Ja, an sich bin ich überhaupt keine Schokoladenesserin gewesen. Ich bin eher der salzige Typ. Wir haben dann länger in Mexiko gelebt und Mexiko ist ja eines der haupttraditionsreichen Länder für den Kakaoanbau. Da wird in Mexiko Kakao ganz anders genossen, als wir das hier kennen. Also da wird weniger Zucker zugefügt, es wird eher als Würzmittel genommen. Sie kennen es dann auch irgendwo eher als heiße Trinkschokolade. Und da haben wir einfach nochmal ganz anders Kakao kennengelernt. Oder ich habe zum ersten Mal Kakao für mich entdeckt, wie unterschiedlich Kakao schmecken kann durch die einzelnen Anbaumethoden in Mischkulturen, dass Kakao ganz viele Aromen hat. Und das hat mich eigentlich sehr begeistert. Und als wir dann schlussendlich zurück nach Deutschland gekommen sind, haben wir beide beschlossen, wir wollen einfach mal rauskitzeln, ob wir das besser können als die Industrieschokoladen. Und so sind wir an sich dazugekommen, dass wir gesagt haben, wir haben uns ein ganzes Jahr Zeit genommen, haben viel experimentiert mit Schokolade, mit unterschiedlichen Schokoladen, mit unterschiedlichen Kakaoanteilen und haben dann einfach mal gesagt, wir möchten das Wissen gerne und die Begeisterung für wirklich guten Kakao weitergeben. Und das war der Beginn von Porto Schokolade. Am Anfang haben wir natürlich noch nicht von Bean to Bar gearbeitet, sondern wir haben einfach von guten Chocolatiers mal Schokolade benutzt. Irgendwann sind wir aber dann doch mal drauf gekommen, wir sind in den Herkunftsländern gewesen, wir wissen vieles über den Anbau, wir haben die Länder bereist und einfach mal geguckt, wie entsteht denn überhaupt die Schokolade, was wird in den Ländern gemacht, was wird drauf geachtet und irgendwann sind wir dann drauf gekommen, aus der Schokolade kann man da was ganz anderes machen, als es andere machen, so wie ein Koch. Jeder Koch kocht etwas anderes für sich und das war eigentlich so der Beginn, dass wir gesagt haben, jetzt ist der Zeitpunkt gekommen, wir gehen von Bean to Bar. Genau. Wir kannten dann ja auch schon in den einzelnen Anbauländern wieder Menschen, die direkt gehandelt haben, die uns geholfen haben, irgendwo die richtigen Bohnen auszusuchen, die auch heute noch vor Ort sind und genauer darauf achten, dass die Bauern das richtig anbauen, damit wir eigentlich die Qualität unserer Bohnen irgendwo gewährleisten können, damit wir genau wissen, nach was die schmecken. Die schmecken natürlich immer unterschiedlich, je nach Anbaugebiet. Und auch je nach Jahr, also das ist ähnlich wie beim Wein. Also ein guter Wein ist ja auch, hängt ja auch ein bisschen davon ab, wo er angebaut wird, wie die Sonne gewesen ist, wie das Jahr verlaufen ist. Und genauso ist das eben bei Kakaobohnen auch. Dann kommt es nochmal ganz drauf an, ob der Bauer sie richtig fermentiert, wie lange der Fermentationsprozess ist, ob sie voll durchfermentiert sind und all das. Da brauchen wir natürlich leistungsstarke Partner vor Ort, dass sie gewährleisten können, damit wir hier aus den getrockneten Bohnen, die dann hier bei uns ankommen, irgendwo in großen Kakaosäcken von 60 bis 70 Kilogramm, richtig gute Schokolade machen können. Und dazu müssen wir dann natürlich irgendwie von den Kakaobohnen, und das heißt eben Bean to Bar, dass wir von der Bohne arbeiten bis hin zur fertigen Schokolade und dann aus der fertigen Schokolade unsere Endprodukte machen. Weil wir einfach so unterschiedliche Bohnen aus unterschiedlichen Ländern haben können. Wir haben zum Beispiel auch eine Weltreise kreiert, die hat 9 verschiedene Schokoladenanbaugebiete. Da kann man sich mal durchprobieren, irgendwie, wie verschieden Schokolade schmecken kann. Das ist natürlich ganz was anderes, als wenn man Industrieschokolade hat. Industrieschokolade schmeckt eigentlich immer gleich, die muss auch immer gleich schmecken. Die wird auch aus meistens schlechteren Bohnen hergestellt, weil sie auch viel günstiger hergestellt werden muss. Wir zahlen bei uns an sich für die Bauern einen Farmgate-Preis, der weit über dem Fairtrade-Preis liegt, damit wir sicherstellen können, dass die Bauern auch wirklich tatsächlich vor Ort irgendwo die Kraft aufwenden und den Kakao richtig anbauen in Mischkulturen und eben nicht in Monokulturen, damit sich die Geschmacksaromen auch ganz anders entwickeln können. Und das ist eben auch der Preis, den man zu zahlen hat vor Ort. Das erste Problem, was wir dabei standen, wir brauchen natürlich eine Lieferkette. Eine Lieferkette, die uns auch sicherstellt, dass die Bohnen, die vom Bauern kommen sind, in einer Qualität hier ankommen, dass sie natürlich dem Lebensmittelgesetz entsprechen. Also ein Vertragspartner, der die Bohnen anliefert, der die dann wirklich sauber sind und dass wir einfach sicher gehen können, dass die Schokolade, die Kakaobohnen, die das also am Anfang sind, auch der Qualität entsprechen, die in Deutschland gefördert werden, beziehungsweise natürlich in Europa. Das war so die erste Sache, wo wir uns gesucht haben, gute Partner. Und sie müssen ja aus Übersee kommen, sie müssen gelagert werden und dann auch entsprechend behandelt werden, dass wir sie dann von den Lagern abziehen können. Und das war unser erstes Problem. Das nächste Problem war natürlich, unterschiedliche Bohnen zu bekommen,
unterschiedliche Länder. Wir wollen ja nicht aus einer Bohne bloß etwas machen, sondern wir wollen aus vielen Bohnen etwas machen. Jede Bohne ist wie ein Wein. Es hat immer etwas einen anderen Geschmack, was natürlich auch mit den Jahren zu tun hat. Also wir haben jedes Jahr wird die Kakaobohne etwas anders schmecken. Das hat was mit Ernten zu tun, wie wir das bei vielen Produkten eigentlich auch kennen. Ja, und dann war natürlich die Schwierigkeit oder überhaupt die Überlegung, investieren wir nochmal so viel in die Maschinen, denn eine Bean-to-Bar-Herstellung, die braucht natürlich ganz andere Maschinen, als wenn man die fertige Schokolade bezieht. Sie braucht einen großen Röster, sie braucht einen Winner, das heißt, die Kakaobohnen werden erst geröstet, also solche Kakaobohnen werden erst geröstet. Also die Kakaobohnen entstehen ja erst einmal in dem Winner, wo man ganz einfach die Schalen der Kakaobohne von den Innenteilen abtrennt, sogenannte Kakaonips. Die Kakaonips werden dann in einen Grinder reingebracht, der eine musige Masse macht, die etwa auf 40 μ herunter reduziert wird. Diese μ, also 40 μ, werden dann in einer Kugelmühle zermahlen, sodass wir nach etwa 2 Stunden, 2,5 Stunden in einer Kugelmühle eine Schokolade erzeugt haben, die nicht mehr sandig ist. Wir möchten ja, dass unsere Schokolade nicht sandig schmeckt. Wir möchten den schönen, feinen Schmelz haben und logischerweise wird dann in der Kugelmühle noch Zucker, um eine dunkle Schokolade herzustellen. Wenn wir natürlich eine Milchschokolade haben, müssen wir dann natürlich Milch machen. Ja, nach der Kugelmühle geht das Ganze dann in die Conche. In der Conche wird die Schokolade permanent gerührt und es wird Luft zugeführt und da können auch mal Bitterstoffe, die vielleicht noch in der Grundschokolade enthalten sind, entfernt werden. Da kann man noch mal gucken, will ich sie ein bisschen fruchtiger haben, will ich sie eher weniger fruchtig haben, will ich sie eher erdiger haben, will ich sie, wie wollen wir sie denn haben? Genau, und wer bestimmt das bei uns? Das bestimmt das Team. Also wir machen das im Team. Wir probieren einfach und sagen, okay, jetzt finden wir, dass die Schokolade so schmeckt, wie wir sie gerne hätten. Und idealerweise machen wir das immer in einer ungeraden Zahl, da gibt es nämlich eine Pattsituation. Ja, das sollte es, glaube ich, heute zum Bean-to-Bar sein. Wir bedanken uns bei euch und freuen uns auf das nächste Mal. Wenn ihr Fragen habt, dann gerne unten kommentieren. Wir freuen uns auf euch. Das nächste Mal. Tschüss. Tschüss.